waren relativ früh da und wir haben dann den Schäferwagen gezeigt bekommen, den Festplatz, und ich war echt überwältigt, als ich reingegangen bin. Ich habe gedacht, es ist kleiner, aber es ist echt riesengroß und saumäßig bequem. Jetzt gleich kommt der Gemeinschaftschor und ich darf jetzt dann endlich auf die große Bühne, darf dirigieren in einer Größenordnung, wo ich es noch nie gemacht habe. Und danach freuen wir uns einfach auf den Nachmittag. Auf den Nachmittag zu zweit, auf die schöne Wiese und dann bei guter Blasmusik. Ich hoffe einfach mal, dass die alle so mitmachen, wie ich das will, und das werden wir dann gleich hören. Echt Hammer, bei Dr. auf fast 1000 Leuten, ne? Dass die auf mich hören, hätte ich nie gedacht. Du kannst vielleicht uns auch dirigieren, weil bei uns ist auch manchmal nicht ganz so. Ja, okay. War geil, oder? Ja, super. Wir werden es auf jeden Fall wieder machen. Ja. Morgen früh noch gemütlich frühstücken und dann geht es ja weiter ins Schloss Leitheim. Schön nochmal verwöhnen lassen und dann ab nach Hause.